drei wünsche sagt der golem mit den toten nach hause antwortete ich am nachmittag über die warschauer brücke wenn neben der sonne der schwarze mond aufgeht zeige ich ihnen ihrer republik die lücke mit meinen toten nach hause gehen in die box hagner 21 in meine fenster legen sie ihre geschrumpften herzen sie heben die hemden kamen jetzt tanze ich sehe sie tanzen im licht der kerzen auf einer atombombe über dem bahnhof frankfurt antworte ich wie still ist das hier im siebten himmel nur der wind und der gestank der demokratie lachend falle ich nieder auf das gewimmel auf einer atombombe fallen in die stadt frankfurt am main zu ehren der bundestagswahl die stimme abgeben ein gruß überbringen den volksparteien das parlament soll bis zum siebten himmel hoch leben in einem zerstörten haus wohnen antwortete ich allein in einer verwüsteten landschaft in zerbrochene ziegelbriefe gekratzt an meine tote verwandtschaft eine dohle hockt abends auf dem mast die soll mich glücklich sehen denn alles was du mir versprochen hast ich sehe ich in erfüllung gehen